Einer unserer Lieblingssummerwein ist auch der einfache Ribera del Doero von der Familie von Fortunato Arantz. Er ist neun Monate im Barrick gelegen, sehr hochwertige Tempranillo, eine Traube von etwas jüngeren Rebstöcken, das ergibt einem fruchtigen, sehr verführerischen, tollen Tempranillo, die man einfach so schön trinken kann. Preislich dank, nicht zuletzt auch dank dem starken Schweizer Franken, immer noch äusserst vernünftig. Der Tempranillo zu einem sommerlichen Buffet, das ist etwas Köstliches.